zu dürfen. Ich bin wirklich nur ein Gastredner, weil ich gerade eingeflogen bin aus Zagreb, wo die Europäische Volkspartei ihren großen Parteikongress abgehalten hat und morgen früh gleich weiter muss und meine liebe Frau schon erwartet, dass ich dann auch mal nach Hause komme. Das ist etwas, das ich in einem Kreis, in dem mehrere Weltreligionen vertreten sind, glaube ich, mit einigem Verständnis sagen kann, weil ja alle Religionen die Familie als großes Anliegen haben. Deshalb freue ich mich, hier zu sein und bitte gleich um Verständnis dafür, dass ich nicht sehr lange hier sein werde. Ich möchte aber auch und wollte nicht missen, die Gelegenheit zu ergreifen, heute hier zu sprechen und danke meinen Freunden von der Ahmadiyya-Gemeinschaft, möchte ich sagen, für die Einladung, weil mir das Thema wichtig ist, der Weltfriede, weil ich glaube, dass der Weltfriede viel zu tun hat mit dem guten Miteinander der Religionen und weil es inspirierend ist, hier zu sein. Auch wenn ich nur eine kurze Zeit hier bin, habe ich schon viel gelernt aus den Worten, die ich jetzt gerade hören durfte von der Vorrede und sehe gleich viele Parallelen und viele Anknüpfungspunkte in meinem katholischen Glauben. Ich bin Christ und Katholik und es zeigt sich wieder einmal, wo eine transzendente Haltung da ist, eine Orientierung an einen Schöpfer. Ja, da wird auch vieles klar dazu, wie Menschen sich verhalten dürfen und verhalten können. Tatsächlich, Sebastian Kurz, der Bundeskanzler der Republik Österreich bis vor kurzem und möglicherweise auch der nächste Bundeskanzler, sagt sehr oft den Satz, Religion ist ein Teil der Lösung. Und das ist etwas, das in Zeiten wie diesen schon für viele eine Provokation ist, weil viele in allen Teilen der Welt, aber besonders in der westlichen Welt, Religion oft als Problem sehen. Ich glaube, Sebastian Kurz hat recht, wenn er sagt, Religion ist ein Teil der Lösung. Was wir, glaube ich, im Verständnis erarbeiten müssen, ist, was denn Religion eigentlich ist, wie wir begreifen können, was Religion ist und was auch nicht Religion ist, weil wenn es nicht Teil der Lösung ist, dann ist es ja auch im Sinne dieses Zitats gar nicht Religion. Ich möchte beginnen mit einigen persönlichen Gedanken zum Thema Glauben und dann auch auf die politischen Dimensionen überleiten. Abraham ist uns fast allen ein Begriff. Es wurde schon das jüdische und christliche Erbe erwähnt. Abraham ist auch im Islam ein Begriff und für mich ist Abraham immer der erste Inspirator dessen, was eigentlich Menschenwürde sein kann, diese unveräußerliche Menschenwürde, das Besondere, dass jeder Mensch einzigartig ist und jeder Mensch kostbar ist. Und warum glaube ich das? Weil Abraham, ich würde sagen, mit einer großen spirituellen Offenheit den Isaak verschont hat und kein Menschenopfer dargebracht hat. Also es war ja von ihm aus der damaligen Sicht und aus dem damaligen Kult eigentlich verlangt, es war eine große Verpflichtung für ihn, dieses Menschenopfer darzubringen. Also es war auch eine große Überwindung für ihn, diesem Impuls zu folgen aus der spirituellen Offenheit, dass er das Menschenopfer eben nicht darbringt und dass er Isaak verschont und dass er stattdessen einen Widder opfert, wie das in unserer Heiligen Schrift zumindest genannt ist. Und es ist dann kein Zufall, dass Judentum, Christentum und Islam nicht nur als Buchreligionen bezeichnet werden und so wie viele andere auch, der Hinduismus und der Buddhismus, auch als Weltreligionen, sondern eben auch als abrahamitische Religionen. Also wir haben hier gleich zu Beginn einen Impuls, der uns einen Fingerzeig darauf gibt, dass jeder Mensch gleich viel wert ist und jeder Mensch eine unveräußerliche, einzigartige Menschenwürde hat. Die Menschenwürde wird uns dann in der politischen Verfasstheit Europas oder insgesamt der westlichen Welt auch noch einmal begegnen. Und aus diesem Gedanken der Menschenwürde folgen dann Freiheitsrechte. Freiheitsrechte. Wenn jeder Mensch gleich viel Würde hat, dann hat er auch Freiheit. Und dann kann auch keine staatliche oder politische Instanz ihm diese Freiheit nehmen. Sie kann es versuchen, aber sie darf es zumindest nicht. Wenn wir an die Idee der Menschenwürde und der Freiheitsrechte glauben, dann ist ein so großes Geschenk wie die Würde oder ein so großes Geschenk wie die Freiheit etwas, das politische Instanzen verteidigen müssen. Das glaube ich schon, jeden Tag. Eigentlich eine Kernaufgabe jeder politischen Instanz, aber sicher nichts, was von politischen Instanzen eingeschränkt werden darf. Und ich habe einleitend schon erwähnt, wenn wir an einen Schöpfer, an eine Schöpfung glauben,
dann verstehen wir auch uns selbst als Geschöpfe. Und wer sich so begreift, der akzeptiert dann auch den einen oder anderen Imperativ, die eine oder andere Herausforderung, das eine oder andere, was von einem Schöpfer hineingelegt ist in das Geschöpf, wie sich der Schöpfer das Geschöpf vorstellt. Der Schöpfer, der auch mit dem Atem in manchen Sprachen immer wieder verglichen wird, also derjenige, der den Lebensatem hineingehaucht hat in dieses Geschöpf. Und dem zu folgen, dem nachzuspüren, so wie wir es gerade in der Rede zum Hinduismus gehört haben, das ist, glaube ich, etwas, das sich alle Religionen zur Aufgabe gestellt haben. Dem nachzuspüren, was ist denn der Plan des Schöpfers? Wie hat der große Programmierer eigentlich uns programmiert? Wie ist das gemeint? Und wollen wir uns dagegen stellen mit allen möglichen Schwierigkeiten oder wollen wir dem folgen? Also das von meiner Seite auch ein bisschen als persönliche Identifikation dessen, dass ich katholischer Christ bin, um auch etwas Kritisches zu sagen zum Thema Mission oder zum Thema Missionierung in der heutigen Welt, in der westlichen Welt, in der freien Welt, wie man, glaube ich, auch sagen darf. Jetzt gibt es das alte Sprichwort, das heißt, wovon das Herz voll ist, davon geht einem der Mund über. Also gläubige Menschen wollen gerne über den Glauben sprechen. Gläubige Menschen wollen gerne den Glauben verbreiten. Gläubige Menschen wollen, dass sich auch andere Menschen mit diesem Glauben auseinandersetzen, dass sie Interesse entwickeln, dass auch in ihnen eine Begeisterung entflammt wird. Das ist, glaube ich, selbstverständlich und menschlich. Und Mission ist nicht von vornherein immer schlecht, aber niemand darf bevormundet werden. Kein Mensch soll von irgendeinem anderen Menschen bevormundet werden. Und das scheint mir zum Thema des heutigen Abends, nämlich zum Weltfrieden, ein ganz besonders wichtiger Gedanke zu sein. Jeder Impuls, jeder Gedanke, der dazu führt, einen anderen Menschen zu bevormunden, also die Menschenwürde eigentlich in Frage zu stellen und vor allem die Freiheit einzuschränken, ist gefährlich und verstößt dann gegen Menschenwürde und Freiheitsrechte und verstößt gegen die Idee, dass der einzelne Mensch letztlich Herr seines Handelns ist oder Herrin ihres Handelns ist, der einzelne Mensch als Geschöpf von diesem Schöpfer. Ich glaube, dass zu den großen Geschenken vom lieben Gott, der hochwürdige Herr, der heute anwesend ist, möge mir verzeihen, dass ich jetzt theologisch dilettiere, weil das ist ja nicht mein Fach, aber mein Gefühl ist als einfacher Christ, dass neben der Liebe, es wird oft gesagt, zu den größten Geschenken vom lieben Gott auch die Freiheit und der Humor gehören. Zur Freiheit habe ich schon einiges gesagt. Ich glaube nicht, dass sie von irgendwem eingeschränkt werden darf, nicht von politischen Instanzen und nicht durch Bevormundung von anderen. Und der Humor ist, glaube ich, auch etwas, das offenbar diesem Schöpfer, wenn wir daran glauben, so gut gefallen hat, dass es eben speziell dem Geschöpf Mensch angedeihen hat lassen, weil das ja sonst nicht bekannt ist. Der Humor auch als etwas, das Menschen zusammenbringt, das uns Dinge weniger bierernst, weniger negativ ernst, weniger dramatisch erscheinen lässt. Und im Sinne von Liebe, Freiheit und Humor und im Sinne des schon Gesagten, finde ich, seit ich die Ahmadiyya-Gemeinschaft kennen darf, die mich eingeladen hat heute, deshalb beziehe ich mich besonders auf sie, seit ich die Gemeinschaft kennen darf, das Motto Liebe für alle, Hass für keinen, sehr, sehr berührend und inspirierend, richtig und immer wieder zu unterstreichen und zu unterschreiben. Liebe für alle, Hass für keinen. Und wieder sehen wir einen Türspalt offen in Richtung des Weltfriedens, der wieder Thema der heutigen Veranstaltung ist, der vielleicht auf diesem Weg des Liebe für alle und Hass für keinen erreicht werden kann. Und zum Thema Frieden gibt es ja sehr, sehr viele Zitate. Zitate sind für mich so Schneisen in die Wirklichkeit, die irgendwo geschlagen werden und an denen man dann manches ablesen kann, zumindest einen Pfad durch die Wirklichkeit. Und eines dieser Zitate heißt ja, dass Friede mehr ist als nur die Abwesenheit von Krieg. Ganz wichtiger Gedanke, glaube ich. Also wer den Gedanken hätte, nur weil kein Krieg herrscht, hier, irgendwo herrscht ja leider immer Krieg, aber nur weil gerade hier kein Krieg herrscht, ist schon der Friede erreicht. Das wäre, glaube ich, ein gefährlicher Gedanke, weil der Friede ein Prozess ist, nicht ein Zustand. Der Friede etwas ist, das man immer und immer wieder neu
knüpfen muss, aufbauen muss, ermöglichen muss im menschlichen Beziehungsgeflecht. Friede ist also mehr als die Abwesenheit von Krieg. Ein anderes Zitat ist von Rudolf Kirchschläger, einem früheren, sehr, sehr geschätzten, weit über Parteigrenzen und Landesgrenzen hinaus geschätzten Bundespräsidenten von Österreich, Rudolf Kirchschläger, der gesagt hat, der Friede beginnt im eigenen Haus. Was für ein schöner Gedanke, ein wichtiger Gedanke. Also auch wenn wir über Weltfrieden heute sprechen, dann denken wir vielleicht an den Globus und an die Kontinente und natürlich an die Weltreligionen und vieles mehr. Aber wir dürfen auch uns erinnern an dieses Zitat von Rudolf Kirchschläger, der sagt, der Friede beginnt im eigenen Haus. Wir alle sind gefordert, im eigenen Haus, in der eigenen Nachbarschaft, im persönlichen Umfeld, im Freundeskreis, am Arbeitsplatz, dazu beizutragen, dass Friede da ist und dass der Friede möglichst nicht beschädigt wird. Und auch da wieder gilt mein großer Respekt der Ahmadiyya-Gemeinschaft, die ja überall, wo sie auf der Welt zu Hause sind, gute Nachbarschaft pflegen, ganz bewusst Projekte machen. Nicht nur theoretische Projekte, nicht nur Vorträge oder Schriften, sondern ganz praktische Projekte wie Straßenreinigungsaktionen, Flurreinigungsaktionen, anpacken, etwas tun, mit beiden Händen. Wir kennen ja aus dem katholischen Glauben das schöne alte Zitat, verkündige das Evangelium, wenn es unbedingt sein muss, auch mit Worten. Das soll ja schon heißen, mit Taten, mit konkreter Hilfe, mit Anpacken kann man auch vieles realisieren und zum Frieden beitragen, und die Ahmadiyya-Gemeinschaft macht das auf diese Art und Weise. Und dann gibt es den großen österreichischen Schriftsteller Stefan Zweig, dessen Zitat zum Frieden ist: Es muss einer den Frieden beginnen wie den Krieg. Das klingt zunächst einmal schockierend und martialisch, aber was meint Stefan Zweig hier? Stefan Zweig meint genau das, den wir heute nachspüren dürfen. Der Friede ist nicht einfach ein Zustand, den hat man dann und den steckt man sich in die Tasche und dann ist der Friede da. Das geht nicht. Friede ist ein Prozess. Friede braucht immer wieder neue positive Energie. Friede ist ein Beziehungsleben zwischen Menschen und noch viel mehr. Das, was Stefan Zweig meint, ist, dass Friede Organisation braucht, dass jemand was tun muss. Und Stefan Zweig vergleicht es eben mit dem destruktiven, negativen, dem Krieg, wofür auch viele Ressourcen gesammelt werden und Infrastruktur geschaffen wird und Investitionen getätigt werden für etwas Destruktives und Negatives, nämlich den Krieg. Und Stefan Zweig meint, sammeln wir doch Ressourcen für das Positive, für den Frieden. Schaffen wir Infrastrukturen für den Frieden. Na klar, religiöse Bauten, Sakralbauten sind, wenn sie der Religion dienen, überall auf der Welt Infrastruktur für den Frieden. Und schaffen wir Strukturen, die dem Frieden dienen. Also zum Frieden habe ich einige Gedanken geteilt. Ich möchte noch einige Gedanken teilen zur Welt, weil der Weltfriede Thema ist und die Welt am Beginn dieses Begriffes steht. Und es ist ein großes Wort gelassen ausgesprochen, wenn man einen solchen Titel wählt, weil es eben sehr hoch ist, ein sehr hoher Anspruch ist, gleich vom Weltfrieden zu sprechen. Aber wenn wir es ganzheitlich meinen, wenn wir alle Menschen einbeziehen wollen, dann dürfen wir auch gar nicht weniger sagen als die Welt. Dann heißt es, inklusiv zu sein. Das ist nämlich das Wort, das mitschwingt bei der Welt. Inklusiv zu sein, alle Menschen einzubeziehen, alle Menschen erreichen zu wollen. Und natürlich noch einmal, auch wieder ein Anknüpfungspunkt an den Beginn meiner Ausführungen, diese unveräußerliche Menschenwürde, diese Gleichwertigkeit jedes Menschen auch im Blick zu haben. Und ganz ehrlich gesagt, auf der ganzen Welt ist das noch immer ein für manche schockierendes, ein unerhörtes Bekenntnis, dass jeder Mensch gleich viel wert sein soll. Und es hat sich jeder schon einmal dabei ertappt, dass er irgendwo vor die Tür geht oder auf der Straße geht oder irgendwo sitzt oder über einen anderen nachdenkt, schlecht denkt und sich denkt, na, vielleicht ist der nicht so viel wert. Und da müssen wir, glaube ich, ansetzen. Jeder Mensch ist gleich viel wert. Ein großer Anspruch, den wir nicht vergessen dürfen. Und das schwingt auch mit, wenn wir Welt sagen, im Weltfrieden. Es wäre nicht fair und es wäre nicht ehrlich, würde ich heute nicht ansprechen, dass es nicht nur den Islam gibt als Weltreligion, sondern auch den Islamismus als politische Ideologie, für den das nicht zutrifft, was zum Beispiel in dem Zitat
Religion ist immer ein Teil der Lösung, zum Ausdruck kommt. Der Islamismus missbraucht eine Religion. Das gab es auch im Christentum. Ich sage das sehr, sehr selbstkritisch in der Geschichte. Ein Missbrauch dieses Gedankens vom Schöpfer und vom Geschöpf, dieses Gedankens, dass ich eine Programmierung habe durch einen Schöpfer und dagegen natürlich in meiner Freiheit dagegen laufen kann, was aber wahrscheinlich dem Frieden nicht dienen wird oder dem Frieden dienen kann, indem ich diesem Schöpfer folge. Alle diese Gedanken werden von einer negativen, destruktiven politischen Ideologie dann nicht geteilt. Es ist ganz aktuell in der Vorwoche ein sogenannter Islamophobie-Bericht erschienen, den ich auch im Europaparlament mit einer parlamentarischen Anfrage zum Thema gemacht habe, weil der auch von der Europäischen Union gefördert worden ist und da sehr, sehr verdiente Menschen aus der Wissenschaft dort sehr, sehr übel beschrieben werden, ohne Quellenangabe und dergleichen mehr, ist es wichtig, hier den Finger in die Wunde zu legen und wirklich darauf zu achten, was ist Islam und was ist Islamismus, was ist gerechtfertigte Kritik oder was würdigt vielleicht eine Religion herab, was ja auch bedeuten würde, die Gläubigen herabzuwürdigen, was niemand will. Aber eine politische Ideologie, besonders wenn sie eigentlich negativ ist, die muss ein Rechtsstaat, die muss Europa, die muss ein Staat wie Österreich bekämpfen. Dazu gehört auch der Antisemitismus, der bekämpft werden muss. Das Europäische Parlament hat und der Europäische Rat und auch die Republik Österreich haben im Vorjahr eine klare Definition von Antisemitismus gemacht. Nämlich erstens der alte, hässliche europäische Antisemitismus, der aufgedeckt und bekämpft werden muss und leider im Steigen begriffen ist in vielen Teilen Europas. Zweitens auch die Infragestellung des Staates Israel oder die doppelten Standards gegenüber dem Staat Israel. Und drittens auch ein Antisemitismus, der durch diese politische Ideologie des Islamismus zustande kommt. Ich will das auch aussprechen, weil ich ganz sicher bin, vor Menschen zu sprechen, die mein Anliegen teilen, dass man nicht sagen kann, es gibt einen Schöpfer und Geschöpfe, eine gleiche Menschenwürde und Freiheitsrechte und gleichzeitig aber irgendwo antisemitische Gedanken zulassen kann. Das funktioniert nicht und in Österreich, in ganz Europa, auf der ganzen Welt ist daher auch der Antisemitismus zu bekämpfen. Auf welcher Basis eigentlich passiert das? Auf welcher Basis? Und damit möchte ich in die Zielgerade meiner Ausführungen kommen, gewissermaßen von der Religion auch auf die politische Ebene, voll und ganz. Es basiert auf der Basis der westlichen Werte. Es basiert auf der Basis dessen, was Rechtsstaatlichkeit und Demokratie bedeutet. Westliche Werte haben nichts mit Himmelsrichtungen zu tun. Westliche Werte könnten überall auf der Welt gelebt werden. Ost, West, Süd, Nord, das ist alles möglich. Das ist sogar, glaube ich, verlangt, wenn wir diesen Gedanken der Menschenwürde und der Freiheitsrechte gerecht werden wollen. Und ganz ehrlich, wenn ich einem Neugeborenen raten müsste oder ihm wünschen dürfte, wo es denn leben möchte, wenn das auf einem Raumschiff auf die Welt kommt und sagt, wo auf der Erde hat dieses Kind die besten Chancen, seine Würde verteidigt zu bekommen, seine Freiheit leben zu dürfen, das ganze Leben lang, dann wäre das, und dafür bin ich dankbar, weil das war in der Geschichte ganz anders, war ganz schlimm in der Geschichte, dann wäre das Europa. Deshalb bin ich gerne Europäer, deshalb bin ich auch gerne Österreicher, weil das bei uns funktioniert. Was nicht heißt, dass andere Teile der Welt schlechter sind, im Gegenteil, es wäre schön, würde es überall so funktionieren. Es wäre auch schön, wäre die Ahmadiyya-Gemeinschaft, auf die ich mich noch einmal beziehe, weil sie meine Gastgeberin ist und die Gastgeberin von allen heute ist, weil ja das eine Ahmadiyya-Veranstaltung ist, wäre die Ahmadiyya-Gemeinschaft überall anerkannt, auch innerhalb des Islam, meine ich damit, als islamische, muslimische Denomination zumindest. Und ehrlich gesagt, in dem, was ich wahrnehme, wie der Islam vermittelt wird, ist mir die Art und Weise, wie Ahmadiyya-Leute mir den Islam erklären, als Nicht-Muslim, die liebste. Weil es so klar ist. Weil es so klar ist in Liebe für alle, Hass für keinen. Weil es so klar ist darin, dass Bildung eine große Rolle spielt. Dass auch Bildung auch veredeln kann, was der Schöpfer ins Geschöpf gelegt hat und dergleichen mehr. Und weil ich wahrnehme, dass das eine Auslegung des Islam ist, die so etwas wie einen europäischen Islam ausmachen müsste. Einen,
der ganz, ganz weit weg ist vom politischen Islamismus, einen europäischen Islam, der in Europa zu Hause ist, weil er sich einfügt ins Ganze. Und sich einfügen ins Ganze heißt, diesen Respekt, von dem wir geredet haben, den nicht nur auf Andersgläubige anzuwenden, sondern auch auf nicht glaubende Menschen. Und zwar gleichermaßen. Auch das ist Teil von Rechtsstaatlichkeit und Demokratie. Dasselbe Recht, das ich glauben darf, hat ein anderer Bürger, eine andere Bürgerin nicht zu glauben. Nicht ein bisschen weniger Recht, sondern dasselbe Recht. Das ist Demokratie und Rechtsstaat und das scheint mir wichtig zu sein, dass wir das vertreten und verteidigen. Und das müsste jede Religionsgemeinschaft, die in Europa irgendwo präsent ist, auch leben und umsetzen und realisieren. Und das kann dann auch ein Modell für das große Ziel des Weltfriedens sein. Ich glaube, dass das Miteinander der Religionen für den Weltfrieden viel, viel wichtiger ist, als viele Menschen in der westlichen Welt heute glauben. Weil Religionen im öffentlichen Leben keine so große Rolle spielen derzeit. Aber es kann eigentlich keinen Weltfrieden geben, wenn die Religionen nicht gut miteinander auskommen. Das heißt auch den Respekt bekommen, den sie verdienen. Das heißt aber auch den Respekt geben, den alle anderen Menschen verdienen. Und damit ist das, was jetzt in den vergangenen Jahrzehnten in Europa gewachsen ist, durchaus ein mögliches Modell für den Weltfrieden. Und wir werden nicht weiterkommen, wenn wir nicht miteinander reden, wenn wir nicht den Dialog führen, wenn wir nicht sagen, okay, das teile ich, das kann ich nachvollziehen, aber hier bin ich ganz anderer Meinung. Und dann kann das, wenn das respektvoll ausgesprochen ist, auch zu einem positiven Gespräch, zu einem positiven Miteinander führen. Und wenn es viele Menschen guten Willens gibt, so wie vermutlich die heute Anwesenden, obwohl ich viele noch nicht kenne, wenn es viele Menschen guten Willens gibt, dann kann man auch optimistisch und zuversichtlich sein für die Zukunft. Ich merke das bei der Ahmadiyya-Gemeinschaft, weil ständig was organisiert wird, ständig was gemacht wird, Ressourcen aufgestellt werden, damit man ins Gespräch kommt und damit man das Positive weiterbringt. Das ist es, wofür ich Danke sagen möchte. Das ist das, was ich beitragen wollte zum heutigen Abend. Noch einmal mit großem Dank für die Einladung und den allerbesten Wünschen für die Zukunft. Vielen Dank, Lukas Mandl, für die großartigen Ausführungen, wie ich finde. Der Herr Singh hat ganz kurz angemeldet, er wollte das nur klarstellen, dass er den Sikhismus heute vertreten hat und nicht den Hinduismus. Aber das Wer rechtzeitig da gewesen ist. Weiter geht es im Programm mit den nächsten Vortragenden. Der Herr Rupert Woltersdorfer würde gern schon drankommen, aber wir haben uns ihn vorgehalten für den vorletzten Vortrag heute. Und somit würde ich den Herrn Dr. Sudat alias Stephen Warren oder umgekehrt gern zum Rednerpult bitten und vorher aber ganz kurz vorstellen. Der Dr. Sudat alias Stephen Warren ist ein langjähriger Freund unserer Gemeinde. Er ist ein sehr engagierter Friedensaktivist, der seit einigen Jahren auch eine internationale Friedensgruppe auf Facebook leitet. Er hatte ebenfalls die Möglichkeit, im Rahmen einer Versammlung der Ahmadiyya-Muslim-Gemeinde in Deutschland den Kalifen unserer Gemeinde zu treffen, und damit übergebe ich das Wort an ihn.